Peter Mani? I will 100-prozentig Hoidagsmusik aus Garmisch-Partenkirchen. Die besten Musiker weltweit. Prost! Ja, ich bin der Mani, i wer 100 Prozent, die bringen gute Musik und gute Stimmung. Hey? I bin der Weizer un kumm aus Garm, gell? I muss eich gleich sagen, i bin a Bayer. I bin CSU. I bin... Das war aber nicht der Text, den wir ausgemacht haben. Ey, morgen ist Wahltag. Nochmal auf Löschen gehen. Nochmal auf Löschen gehen. Ja, also, jetzt nochmal. Nochmal, nochmal. Pass auf. Pass auf. Ich bin der Olli. Ja. Aus Neustadt an der Donau. Aha. I will zu 100 Prozent die Hoidagsmusik. Besten Musiker weltweit. Prost! Gut. Bin der Mani und ich spiel so eine gute, zünftige Wirtshausmusik und richtige Musik für die Stimmung. Und das sind 100 Prozent. Kauft die CDs. Ist ganz gut. I bin der Huzi Buzi, i weiß gar nimmer, wie i heiß. Auf alle Fälle bin i e grüne Sau.